Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Spanky. Hallo, Spanky. Hallo, Anu. Der Siuchoi. Hallo. Der Neymey. Hallo zusammen. Anju. Hi. Der Osti. Das bin ich. Entschuldigung. Sasa. Patschke Ja. für uns. Und der Patschke. Hey ho! Hallo. Hey, unschuldig im Fall. Freunde. Wir spielen heute. Ja, ebenfalls. Der Anu ist Detective. Ich bin Detective. Da war ja geplant, dass wir mal das Spiel dazu spielen, oder, Anu? Ja, das müssen wir dann auch noch einmal zocken, ja. Da Definitiv. dazu. Hm? Was hast du wollen sagen, Osti? Ich laufe jetzt auch mal ein bisschen Was mit wenn dem wir Spanky. kurz Spanky den laufe Desktop- ich. wir spielen. The Ship. Das heißt wirklich so. Du bist noch hier. Ja, Ich laufe mit euch. Was? Game, Was? wo der Ship heisst. Ich wollte sagen, im Siu vertrauen mit dieser Knarre an einer Schrotflinte, da muss ich noch umkehren. Hey, was seid ihr jetzt an? Unten Hey. rein. Unten innen. Ich hab gemeint, du läufst mir hinten nach. Nein, ich gehe voraus. Nein, wir sollten eigentlich eher am Detektiv noch laufen. Ne? Anu, komm zurück! Ja, was das Bedroht mache ich? mich! Hey, hey. Ich weiss nicht, ich traue sie schon einfach nicht über. Oh, wer Oh, da schießt's. Rotflinte. Ich geh mal rauf. Oh, Ja. oh. Nein, nein. Ja, Und ich wollte weg. Ich wollte Billard spielen, aber niemand wollte mitspielen. Da Dann ist ein. ist dort. Ja, ich bin draußen. Draussen Oh. sind zwei. Hey, Ah, da ist sie. Sujo hat geschossen. Sujo hat Ja, wir geschossen. sind neben ihm. Hast du auf ihn geschossen? Nein, ich Ja, habe eine die Luft Crowbar in geschossen, der ja. Hand. Ah, der Und Sasa die ist hat jetzt meistens- der Launcher geschossen. Die mit der Crowbar sind verdächtig, das habe ich schon mal gesagt. Ich bin hinter dir, Anu, hä? Dann machen wir alle. Ah nein, Es. Okay, der Wo ist er? Etikett. Gut. Böse. das ist schon mal weg. Ich komm wieder Warte, weg. ich bin noch Ja, ich gehe wieder weg. Ihr legt so schnell Leute um. Kommt plötzlich da. eine Ja, Melone aber zu fliegen. wir sind aber bestätigt, hallo? Komm Wie da fliegt her. die Melone? Komm gefälligst da her. Okay, komm ich wieder. Da bin ich. Nein, schon. Ich laufe gerne die ganze Zeit mit dir mit, wenn du dich dann wohler fühlst. Wow! Nein, ihr seid bauen! Er kommt sterben! Da war das. Sie hat sich direkt in Luft aufgelöst. Wer ist Hat jetzt der der Launch nicht Danju? umgebracht? Ja. Wieso hat dich der Launch nicht umgebracht? Ja, ist gut gewesen. Mich, oder was? Gute Frage, er hat mich voll gebracht. Ich habe euch drei angezielt. Anschluss es tut mir leid, dass ich dich molekularisiert habe. Triple Kill Sieg. Das ist so ein sicherer Triple Kill gewesen und der geht's nicht. Ich fühle mich verarscht von dieser Waffe gerade. Oh shit. Weißt du, Patschke Es gibt so eskaliert. easy Triple Kill, ich dachte, ich mach das auch jetzt. Easy ist anders. So ein Mörder. Nein. Hey, sie ist auch wieder alle Schrotflinten müssen stibitzen. Was also mit der Crowbar? Er ist verdächtig. Shotgun gegen eine von meinen Lieblingswaffen, Anu. Auch FAMAS oder MP5. Okay. Ino, Unschuldig. Und Ino. Grün. Ich bin unschuldig wie immer. Detective. Traitor, Traitor, Traitor. Wer ist Detective? Bist du sicher? Es könnte aber auch ich sein. Oh, da Ja, ist ja, noch ja. jemand. Ich habe Wo? Geschossen. Ich bin vor allem im Ja, Sniper auf dem können wir Balkon kurz gesehen. Ich kann mich nur verstecken. Mit denen, die ich geschossen habe. Nein. Ja, kannst du die Tür zumachen? Aha, ja, du kommst nicht mehr raus, gell? Ja. Das hat mich auch schon eingeklebt. Musst geduckt mal raus, probier. Ich habe da Spanky. Gumm. Oh, Anju? Ja. Ah, Ciao. Okay, danke vielmals. bitteschön. Das springst du raus. Aber nicht, dass du mir jetzt gerade runterschiessest. Ja, der hätte ich ja vorher schon können. Yippie. Ding ist da, Spanky ist Ah, da. wo ist der da? Ah, da Posti ist und Spanky. so. Also ist da. Ich nehme wieder mal meinen Kollegen mit. Was machst du mit dem? Das ist mein Kollege. Orca. Wenn man Ja, wieder oh. den Rücken Nein. schießt, dann Hallo. Anulu. Anu, würdest du bitte bestätigen, dass ich den Orca gerne mitnehme? Ja, das hast du auch schon mal mitgenommen. Gehabt, ja. Sehr gut, dass das bestätigt ist. Jetzt Anju aber nicht traut, jetzt gefühlt es ist eine Falle. Nein. Ah, aber weißt du, als Traitor kannst du Der Anu ist da bei uns, Osti, ja. Ich gehe schon weg, ein paar Meter. Ja, du musst Schrotflinte auch nicht zuhingern. Genau, ja. Du bist eher der Verdächtige Handschuh mit dem gefunden. Sniper. Hey. Hi. Nein. Schießt mir nicht wieder instant. Doch, Spanky ist glaub wieder. Nie mache ich das. Spanky ist bei mir, zielt auf Nee, mich. was Stimmt. läuft? Hosti, ich Ich bin bin da, der Kumpel. ich schaue zu, ich sehe es im Blick. Ich bin unschuldig. Du bist nicht unschuldig. Oh doch. Hey, ich glaube, dass der Anu ist. Nein, May. Ja. Und Anschu? Der Ich bin's Anu nicht, ist. Spanky. Doch, der Anu. Nemi und Anschu bei Traitor. mir. Du bist es, du. Er will den Traitor umlegen. Wo ist das Banks? Wo ist eigentlich der Detektiv? Ja, Spanky Oh. ist im Moment für mich verdächtig Detektiv ist Nummer da 1. vorne. Wah, du hast noch einfach Spanky ist Seite mega nah bei mir. Er zielt schon wieder auf mich im Fall. Nein, Wo da ist hinten der ist einer. Da, der Patsch bin nämlich. Ah, Anschu Ja, bei mir. Patsch geht einfach. Wo Er ist hat das Banks? rausgeschossen, Spanky ist da, das ist nicht. Ich liebe die Rattenwaffe, ganz ehrlich. Was, der Entenwerfer? Also, Was ist jetzt der Patsch oder was ist los? Hey! Und der Neyme, ja. Ist dabei zusammen, Patsch, der Neyme. Ah, fehlt noch. Ihr könnt mich noch mehr überraschen. Nein, nein. Ich habe das Leben gerettet. Ja, das Leben gerettet, wenn ich noch, Weil es ein blöd ist. noch einen Punkt habe. Wer lebt jetzt da noch? Ich. Jungs, ich tue jetzt mich irgendwo verstecken und wenn ihr Pech habt, lauft ihr genau zu mir und ich schieße euch einfach ab. Ja, wenn sie ein Radar haben, wissen sie, wo du bist, weißt du? Hast du geschoben? Ah, du hast einen Name bekommen. Nice. Fehlt immer noch der Patsch gegeben? Ich fühle mich gerade so einsam und allein. Ich kann die erlösen. Ich bin in Bewegung, den kann man nicht so gut tracken. Wer auch immer von euch zwei das Pünktchen ist oder die ganze Zeit vorne um die Nase auf dem Schiff rumrennt, der macht mich irre. Ganz ehrlich. Was ist das hier? Oh, so schön. Einen Storage Room gefunden. Ah, lebt jetzt noch? See you. Wo versteckst du dich? Komm und hol mich. Das ist das Problem. Der Radarpunkt spinnt, glaub. Oder du rennst wirklich mit Vollgas immer im Kreis um mich herum. Nein! Das ist Skill. Super, super. Das ist jetzt elegant gewesen. Knallhart, Mann. Das ist jetzt richtig Hero-like gesehen. Das ist nicht Das ist Super hart Mario, gewesen. oder? Das ist Super Super. Also Osti, ich hatte dich mit der Entenkanone gekillt. Wegen der Frage. Hä? Das ist so, was wie der Melon Lounge, nur hast zwei Schüsse und es explodiert nicht, aber es macht Insta-Kills. Was Insta-Kill dir? Erklärt's. Eno. Jo, genau. Traitor. Nein, Wie ist damit nicht? haben wir Mistsau. Hey, ich komm da nicht. Wo bist Ich verbratsch dich mit Crowbar. Hey, ich renne ihm nicht mehr nach. Scheiße, du sagen? bist... Du Es ist so lustig Sicht. gewesen, vorher. Vorher bin ich mit dem Sniper auf dem Balkon gesehen. Und nachher hat einer hinter mir auf mich geschossen, habe ich mich aus Reflex umgedreht und mit dem Ring geschossen. Dann habe ich erst gesehen, Unschuldig. dass es Danke. du? Eno. Osti und Spanky sind bei Der mir. Manu. Und der Ja. Osti ist da. Ja, ich bin Detective, Mann. Ich gehe weg von euch, glaubst Anu ist Detective, Detective. Man. Okay, easy. Also, Anu, wo? Oben, unten? Hier bleiben stehen. Geh weg. Ja, du hast gesagt, oh, ey, ich bleib bei dir, Mann. Ja, sicher. Also, Ich bin die Schatten. Ich bin unschuldig. Wenn ich so tot bin, dann ist eigentlich der Spanky, der Ja, ich der ist schwör's, mein Mann. Schatten. Ich schwör's. Also, dann gehe ich voraus. Wow, weißt du, Hier weißt ist du, der Name bei mir? Osti, Osti Aha. vor mir. Name bei mir? Wenn ich sterbe, ist Name. Es ist jedes Mal Oh, so, dass wow. See you. Hörst du? Hey. Osti. Ich bin Hallo. doch immer noch der Detective. Du bist Mann. schon wieder da. Es ist immer Detective ist im Billardzimmer. Ja, schau jetzt, jetzt hast du im Traitor-Menü gesehen. Und Nein, warum ich hat er eine schalldämpfte Waffe? so. Ja, das ist Nein, die normale, liegt am Boden. Die liegt am normale TMP. Yeah. Oh, Ah, nein, mehr. oh. Osti? Boden. Ah, der Sasa ist jetzt auch noch da bei uns. Nein, Anulu ist. Und weißt du was? Ja, Spanky. Okay. der Sache Oh, rührt Ja. mit. Ich bin's. Smoke Grenade habe ich geworfen, das ist Ah, nicht ich hab gefährlich. etwas anderes. Wow, Suture, Danke, du Suture, musst etwas Suture, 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 Suture. Oh. Nein. Oh, hast du. Ja. Hinter dir, Suture. Ah, Ja, wir laufen mal. Anschu. Mhm. Wenn ich sterbe, ist Suture. Wenn ich Du hast nicht geschossen, oder? Du hast die falsche Waffen in der Hand. Ich bin unschuldig. Gut, dann gehen wir weiter. Wir haben noch keine Leiche, hä? Ich hätte doch am Schluss bin ich wieder tot, weil ich im Name jetzt festtraue, wie das letzte Mal. Okay, wo ist jetzt der Spanky, Mann? Ja, die Zeiten Hinter haben dir. sich, die Zeiten haben sich geändert. Aber hast du gesehen, wer da Du drunter weißt, gesäckelt Patschke, ist vorhin? was noch trauriger Ja, wäre, selber wenn oben du durch ist, tot ja. bist durch einen Anulu, wenn du ins Fest traust, weil Jetzt der hat's noch Detective ist. Tote Was ist jetzt da explodiert? Irgendetwas Keine ist explodiert, ja. Es hat nach Disco getönt, aber aus welcher Richtung hast du es können orten? Aber es hat doch Glas. Ja. Irgendwie Glas, nach Glas jetzt tönt. Ja, da, Der Pool, ist jetzt niemand. der Innenpool. Oh, Saso, Oh, Und Name, Anschu, Anschu. Also, Name im Patschke. Nein, ich bin der Saso hat eine Schrotflinte, der könnte vorher geschossen haben. Ich habe nicht Rosti ist geschossen, sehr- ich habe noch voll. Wollen wir mal hinten rein nehmen oder wollen wir in die andere Richtung? komm, wir gehen mal Wenn wir hinten hinten reingehen, rein. Stell schieße mir vor, ich. ist Oh, schon oder raus. das Wenn du von schießt, legen wir die um. Nein, was endlich? Was? Endlich. Ja, der Detective ist die ganze Zeit gesucht. Seit Er ist weg, den haben wir verloren. Machen, oder? Bist du geschossen worden? Oh. Spanky, du versteckst dich immer zu Ja, zu Da ist die Anschu. Der Anschu ist wieder retour gekommen, das ist nicht so Patschke? super. Hier? Gut, Gut, sehr schön. Wir sind gerade beim Osti und Co. Ah, nein, das sind mir zu viele Leute. Ja, das ist viel. Ja, wir Weißt gehen. du, bei euch alles? Weißt du, bei euch alles gesehen, Patschke? Hallo, Jetzt ist noch Hilfe, der was? Alle. Osti, Killjoy. wo ist der Spanky? Ah, Hier. da. Wie kommen wir zum hinteren Pool? Du kennst die Karte. Oh, Spanky, wir gehen da. Wählen zum Delphi im Ein bisschen Pool. viele Leute. Zum grossen hinten oder einfach zu etwas, wo wir Übersicht haben. Ein Scout, ein Scout, ein Kann mir Scout. jemand helfen? Hat Komm, das bitte. geschossen? Oh Mann. Hast du das gesehen, Bart? Nein, das ist von da oben gekommen. Ja, aber der Schuss ist unten eingeschlagen. Da hinten. Dann dürfte es die Anschu gesehen sein, wo wir mit der Sniper rumrennt. Ich Ich kann die Leiche von der Angie nicht bestätigen. Die hat sich wieder in Luft aufgelöst bei mir. Habe ich gleich gesehen? Nein, sie hat gelebt. Sie hat mit der Sniper auf uns geschossen. Nehme. Sasu ist wieder bei uns. Liegt da für euch eine Leiche von der Anschu? Nein. Nein. Warte, Achtung, probier das. Patschke, es wird langsam immer mehr da unten. Ja, ich bin dafür mal verschwinden. Ich bin weg. Wir gehen mal in die gleiche Richtung und verschwinden nachher. Ich warte schnell ohne. Ja. Eine andere Wieso kann der nicht Waffe durch? schnappen Nein, wir kommen da durch. da. Das sind bessere Waffen. Banky und Suture wird's dann für sie, hä? Was? Weil ich Ja, bin aber mit Also dem Patschke und Der Anschu ist einer gewesen. Der Anschu ist einer gewesen. Also der Suja ist für mich sicher innocent, der hat mich etwa fünfmal können umbringen. Dann wird's Spanky sein wahrscheinlich, vom Nein. Ausschlussprinzip. Wenn ich Also, Ist mit mir unterwegs. Also, Das ist wenn ich dich safe schiesse. Ich setze auf die Rosti, weil er ist vorhin neben der Anschu gestanden und sie haben ihm auch nur in den Rücken gezielt. Weißt du das, Spanky? Swiss, Ja, ich habe Sasu. immer noch die fucking Pistole. Das ist der Traitor, Anu. Ah, da ist Was der ist denn? Mal schauen. Mal schauen. Detective. Hang weg. Oh, das ist ein hübscher Raum da. Das ausgefunden, oder was? Nein, die Bank. Ich habe jetzt immer noch im Ausschlussprinzip gehabt. Nein, der nein, Ausschluss. Nein, ich bin's nicht. Ich behaupte, es ist der Rosti. Ich habe recht gehabt. Oh. Nice. Der Rosti und der Anschu. Ich habe nie auf jemanden geschossen. Ja, aber ich bin von nicht mehr. Ich habe nur geschossen, weil ich aus dem Zoom-Modus rausgekommen bin, dieser blöden Scheisse. Also der Anschu und der Osti. Jo, die hat vorher im Anu und im Spanky in den Rücken gezielt, wo wir sie getroffen haben. Und da habe ich es dort schon verdächtig gefunden. Und dann schießt Anschu auf uns. So, ich denke, der Osti sollte der Zweite sein. Ja, das ist der Schuss, der bei uns eingeschlagen ist. Ja, genau. Ah, da geht's zum Pool. Dahin habe ich vorher wollen. Da haben wir eine schöne Übersicht, was von wo kommt. Merci fürs Bewachen. Ja. Ja, gut. Hey, wer die Waffe? Komm her, Sponto, Mann. Ja, sag nichts. Das, was man könnte brauchen, ist immer weg. Ja, ich sag auch wollen sagen. Ja, bist du einfach zu langsam. Ja, da. You know. Traitor. Entschuldigung. Genau. Detective Nur sogar. Hey. Ja, ich bin Achtung. Raider, aber ich laufe nicht am Basch hinten noch. Kann wieder in den Rücken schiessen. Ich bin da mit dem Osti vom Deck, hä? Einfach so mal zu sagen, hä? Ja, Komm ich. ich mit dem Nehmen. Wer? Anulu bei mir. Wer? Also wenn ich tot bin, ist der Batschke gewesen. Osti, zielst du die ganze Zeit auf mich? Der Anschu hat er auch Petarden geschossen. Nein, Nein, ich bin das bin unschuldig ich. im Fall. Das bin ich gesehen. Ja. Ganz ruhig, Blut, gell? Osti, nicht so schnell. Nein, nein. Patschke. Du kommst mir immer noch nach. Weiter vorauslaufen. Ja, danke. Du bist mein Laufbursche. Also gut. Ah. Da. Wow. Ja, alles easy, alles easy. Zabel, weg mit dir. Bin mit dir weg. Gang weg. Ein bisschen Panik verursachen. Weg, Siu. Oh, Ah, Osti. Anulu. Hey, Siu. Wo ist der noch? Oh nein. Geschwind. Easy, du kannst mir Nein, sagen, nein, wo ich nein, durch soll. Komm wieder rein da. Hm. Anulu zielt Anschau. mehr, der Anulu zielt. Hey, Spanky, Spank. Oh, nehmen bei mir. Wow, was ist das gewesen? Das muss man von unten aktivieren im Fall. Da schießt's. Das sollte unten sein. Irgendwie hab's Nein, jetzt das ist Peng Fenster gemacht. sind explodiert beim Pool. Ich glaube, es ist der Anu im Fall. Was der Anu? Wo ist Ich das bei den drauf? Weißt Fenster. Oder bei Ja. Ich bin den da beim Anu, hey. Ich bin An der mit dem Anu, Spanky ich bin unterwegs. der Anu hart im Auge. Nein, mehr, wo bist du? Ich fühle mich einsam. Ich habe Das ist gefährlich. Fenster. Stock. Anu ist jetzt mein Laufbursche. Nehmen bei mir wieder. Rosti hat sich Ah, komm, abgesagt. Das ist verdächtig. Du hast dich verdächtig gemacht. Wo Rosti. bist du? Ich komme wieder zu dir, wenn du mir sagst. Wenn du wieder einmal über den Weg läufst. Jetzt bin ich Wow, Saso? Nein, der Siu wieder. Alles okay. Ich hätte dich so gerne gesehen. Ich trau dir einfach nicht mehr, weißt du? Nein, mehr ist bei mir da. Osti, Anju ist bei mir. Anju. Das sind sicher Anju ist beide immer noch bei mir. Traitor. Das sind sicher beide Traitor im Fall. Geh ich Da grad weg. zielt immer so fies auf mich. Wird's schon. Renn Sorry. voraus, renn voraus. Ja. Was soll ich für uns? Emanuel hinten drin. Wo ist der Anu? Das ist einer Ich bin im hochgelaufen. Kreis wieder. Was haben wir den Anu verloren? Hey, wer Da ist oben da rechts ist hinten? einer vorbeigelaufen, ich habe Nein, nein. Nein, Nein, wer ist dort hinten? Hä? Ich bin unschuldig. wir Oh, haben den fuck. Unfall. Jede Anju hat's Gerichtsverhandlung geglückt. gewinnen. Wow, wer ist das? Anju. Osti, du benimmst dich da so schwer verdächtig. Kannst du nochmal zu. Oh, Sujoy, gang weg. Irgendwo Oh, du bist. hey! Wieso soll ich das sein? Ja, aber du jetzt gerade da Bei nicht mir bist, hat's du hast eine geschossen. Pumpgun in der Hand. Bei mir hat's warum? geschossen und du hast. Und darum werde ich einfach mal beschossen, ohne Abklärung. Also ich tippe auf Ja. Sujoy im Fall. Ja, ich auch. Nein, Ja, der ist mit du mir sie- gesehen, er hat's nicht Osti gemacht. und Patschke sind jetzt da beide zusammen da. Also, gewesen. dann ist der Ihr Patschke zwei gewesen. ist es. Dann ist der Patschke Einer mit einer Shotgun ist. Schiessen Ja. wir in den Grind. Okay, Wow, what the fuck ist es da passiert? jemand hat die Patsch- Scheibe Es ist der explodiert. Patschke, es ist der Patschke. Wieso ich? Danke. Ich renn grad weg. Patschke habe ich abgeschossen und identifiziert. Sehr gut. Da ist der Rosti noch bei mir, immer noch. Anulu Oh, wird sie aber oder ich weiß Osti? nicht. Anulu ist in dem Fall noch. Ja, sicher. Ja, schieß mal in den Grind, Also- das ist mir egal. Karma-Abzug. Das kann auch ein Verrater sagen. Ich mach jetzt Titanic-Style und stand da vorne an. Das ist auch noch da. Ja, Eben, du wo ich mich bist da es wahrscheinlich. wegzuhalten von euch. Bank ist bei mir. Ich bin jetzt auf dem Schiff. Hinten. Osti, kannst du nicht einen Schritt weiter vorne stehen? Merci. Guck. Schau vorne. Danke. Nein, jetzt renn nicht weg. Mach Ich dich denke, ich verdächtig. geh da aufs Snipe-Türmchen da. Nein, dreh dich nicht um. Ja, einen huren nervösen Zeigefinger. Ah! Ich trau dir nicht, ich trau dir nicht. Jo, man sollte da nicht so auf offenem Feld stehen. Im Fall. Das Dümmste, was wir können machen. Ja, aber dafür sind wir zwei Augen können schauen. Hey, was willst du? Das ist nicht ein bisschen zu weit Wenn es vorne. der Osti nicht ist und sie probiert da bei dir zu verstecken. Bist es ganz ehrlich. Hast du dir ein Radar gekauft? Ah, Osti, dreh dich nicht um. Jo, kauf dir mal ein Radar. Dort. Da kann ich dich nicht abschießen, ganz ehrlich. Ich frage mich auch grad. Wer lebt noch? Okay. Ah, hast du mich gerade verschrocken? Sauber, Anu. Ah, Schön, nö, das Sie hätte an. ich nicht gedacht. Dreimal in den Ring geschossen an und du bist einfach nicht verletzt oder so. Ja, ich dir auch. Ich hab voll mit der AWP im Kopf. Das ist auch, weil Aber Anu, du wir, hast nicht irgendwie eine Ausrüstung oder so gekauft, oder? Mal eine AWP habe ich gekauft. Aber keine Schutzrüstung, also keine Weste. Mal habe ich auch gekauft, eine Weste. Ja, dann liegt es dort dran. Die normale Sniper ist relativ schwach. Nein, ja, ich habe noch nicht bereicht mit der AWP. Okay. Das ist einfach wie eine vor einer imaginären Mauer gestanden. Aber, Osti, wie bist du meiner Killermelone entkommen? Bist du ins Fenster geschossen oder wie? Nein, ich habe mitten in den Raum reingeworfen, hinter dem Sujoy. Ich weiß auch nicht, wie ich es überlebt habe, aber ich habe noch gedacht, So haben wir das überlebt. Normalerweise stirbt man, wenn man in diesem Raum ist. Wo eine Killermelone ist. So bei mir. Hört auf mich zu folgen. Hey, Ja, jetzt habe ich gerade die Waffe Ich fühle mich wieder nicht sicher genommen. allein, weißt du. Sorry. Nein, mir ist wieder kuschelig. Ja. Ino. Ino, Unschuldig, Ino, unschuldig. Ino. Detektiv, Unschuldig. Detektiv. Wenn ich da. Oh, warte, Ah, ist Oh, Fuck, fuck, fuck. Ja, ich hab zum Uni wollen, ganz ruhig. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ja, ist Anschu? also bei mir. Oh. Ah, nein, sie ist schon. Joy. Auch bei mir. Osti? Detective Osti? Dürfen wir mit dir mitkommen? Osti? Ratschke ist es, wenn. Südschau ist ein bisschen hinter. Hört man mich noch? Hörst du mich nicht mehr, Patschke? Doch, aber du hast mir keine Antwort gegeben. Doch, kann ich, sicher. Ist nicht angekommen bei mir. Südschau läuft mir nach. Ey, was schießt auf mich? Weggeschossen. Das ist ein Nähe gesehen. Hat die jetzt auch gesagt. Oh, da ist Blut. Da ist Oh. Blut. Wer hat auf mich geschossen? Hast du auf Wow. mich geschossen? Nein, ich hab kein Brandner, Ding. ja, der hab Rano vor Rifle. mir. Ich glaube, es ist also Rifle. geschossen. Danke. Oder nicht? Ich hab nicht geschossen. So ist es nicht. Ja, Danke ist aber verletzt. Ja, Dann bin hat ich. auf mich Wer hat auf geschossen. geschossen? Dann hat auf mich. Ja, Ganz schnell danke. schauen, ganz schnell schauen. Nein, scheisse, es ist Osti? innocent, es ist innocent gewesen. Wo bist du? Da, ich bleib bei dir. Nein, wir Bei sind mir. Ich Nein, wer ist da, ja. Ich bin's gewesen. Du! Aber er ist innocent. Ja, aber er hat Anschu Ich bleib bei dir, Osti. Danke ist da. Ey, Nein, nein. Hoi. Der hat jetzt jemand Anschu geschossen, oder was? Was? Nein, sie ist Anschu? noch vorhin weggelaufen. Anschu? Oh, Sasa hat sie doch umgebracht, oder? Nein, das habe ich umgebracht. Weil er auf sie geschossen hat. Patschke bei mir. Und dann ist sie weggelaufen und Ja. ich bin. Ah, du bist da. Nein, wir bei mir. So. Danke ist bei mir. Wieso ist der Anschu jetzt ruhig? Hey, hat's vorhin nicht mit einer Schrotflinte rumgeschossen? Wieso hast du Mal eine jemand hat mit der Schrotflinte, Flinte Spanky? geschossen, ja. Der Anschu ist sicher Traitor, oder? Danke, Wenn wieso hast du eine Schrotflinte und es ist mit einer Schrotflinte geschossen worden? Ja. Die habe ich vorher aufgenommen. Braucht, oder? Hä? Da sieht man nicht, wie viele Schüsse im Magazin sind. Ja, Das hinter uns Spanky. der Anu. Ja, es ist doch schon verdammt lang da. Aha. Ist ja- Osti? Patschke Ah, ist nein, nein, ich bin da ganz vorne. offen hinten gestanden. relativ proven, glaub ich, das auch. Aber da ist der Detective dabei, da möchte ich eigentlich gerne mitlaufen. Ein Verbündeter. Wenn wir, da sind wir vorher schon gesehen. Wo, wo du bist von uns gekommen. Sind wir schon ein bisschen viel. Und der hat eine Schrotflinte. Ja, eine Schrotflinte. Jemand confirmed tot. Also. Ja, Anju das wird also. noch rum sein und Anju ist confirmed der Traitor, oder? Ja, hätte ich jetzt auch gesagt. Ist, ja. Wenn sie einfach nicht mehr sagt, ja. Würde ich auch schon sagen. Jetzt weiss ich, wie wir da hoch. Gell? Was Spanky? ist da rum? Patschke? Der Detective hat jetzt gerade gesagt, ich bin mehr oder weniger proved. Ich hab gedacht, da hockt jemand. Aha. Ja, was? Wo ist jetzt der Detective eigentlich? Vorne eigentlich, hey, Gott Patschke, mal. wo ist wieder hin? Musst den Radar nehmen, finde Ich bin gerade im Restaurant. Mehr sage ich nicht. Ja, hat nein mehr. Ich habe den Osti wieder gefunden. Ich renne dem Osti hinter drin. Ich würde eigentlich lieber Detective wieder haben. Oh, Da wer? steht das U-Joy. Okay, alles klar. Ich bin weg. Ja. Du bist. Tschüss. Bist du Detektiv? Tschüss. Ganz Bist du gut. Detektiv? Nein, der ist nicht da. Nein. Okay. Bist du? Dann- Oh, Spanky. Patschke, Patschke. Ah, Oh, danke. Detective. Bist du immer noch da? Ich bin immer noch da, ja. Wieso ich eigentlich dir wollen nachlaufen? Nein, ich kann einfach weg. Einer von euch ist. Also. Weiß nicht. Oh, okay. Eigene Misstrauens. Joy bei mir. Oh, so Also Osti, ich bin jetzt die ganze Zeit bei dir gewesen. Das ist ein Labyrinth. Ich hätte dich schon längstens umgelassen. Das ist krass. Krass, ja. Bank ist eben wieder so ein anderer Race and Map. Beschuldigen. Weil Das ich laufe immer der gleichen Person entgegen. Jetzt mit dem Spanky allein. Nein, ich bin da. So. Und zu Hause. Ich hab auf dieser Karte jetzt einfach keinen Durchblick. Nein, wir ist schon gestorben. Nein, bin noch da. Ausnahmsweise bin ich noch da. Also Patschke. nein, mehr sein. Ja, da bin Ich setze auf ein Spanky. Dann kommen wieder auf mich. Ich bin gern schon. Schon lange Da nicht nur ist die Traitor ganze Zeit alleine gewesen, oder nicht? Ich bin die ganze Zeit am Rumlaufen, ja. Ja. Ich tippe auf den Paschke, sonst hat er immer auf mich geschaut. Ich hab dich verloren vorher. Ich bin beim Osti. Wenn du den Osti findest, hast du mich auch gefunden. Hm. Schalt einfach das Radar ein. Ja, genau. Was ist los? Geben ihr uns noch Tipps, oder was? Ich jetzt gerade confirmed. Ah, doch, nein. Hat der Siu sich jetzt gerade als Traitor verraten? Nein, Scheiße. Ja, das ist da Nulu, er ist wieder die ganze Zeit alleine gewesen. Haha, Sealjoy. Alter, hey, der Sealjoy müssen wir abschießen. Ja, aber ich habe das Gefühl, der Spanky ist der Zweite. Ja, ich glaube, Ich habe das Gefühl, du bist Party. Wie siehst du das, Osti? Oschke, du bleibst ab. Oh, der Sealjoy! Nein, das bin ich. Nein! Ja, lernt ihr euch gegenseitig um, das mache ich dir super. Also, Siu bestätigt der Traitor. Okay. Und der Spanky ist? Ino. Hast du den Anschluss confirmed? Der Sohn der Paschke, oder? Oder? Nicht der Name, ganz Es ist der Name, ja. Darum ist er auch abgerannt vorher und nicht bei mir geblieben. Ey, Name. Du bist abgerannt, nicht ich! Ich habe dir vorher gesagt, wo ich durch bin, du bist nicht hinten reingekommen. Nein, glaube ich nicht. Der Detective weiss, dass ich es nicht gesehen bin. Die sind alle noch alle, die sind alle noch voll. Okay, Osti, wo durch? Ich habe mich anders verlaufen in dem Skischiff. Ah, leider hinein, kein Punkt Shit. mehr. Also, es ist der Name. Der hat nie im Leben zugegeben, dass er sich auf dieser Karte verläuft. Was hast du für eine Waffe? Ey, gang Nimm P5. Schauen, wie lange ich Hol dir eine Schrotflinte, Schiff gespielt habe. Das ist keine Stunde gewesen. Was hast du gesagt, Osti? Hol dir eine Schrotflinte, dann verschanzen wir uns. Ja. Ist da was drin? Nö. Ich bin mit der MP5 eh genau. Dann halt. So. Nix. Haben wir da bleiben, Mensch? Ja. Dann komm aber da rein. Nein, weil du hast eh nicht mehr viel Zeit, um uns zu killen. Gib's doch einfach zu. Ja, gleichfalls. Hey, ich bin's. Sorry, Patschke. Für das ist aber ein sehr schicker Hut da, so modisch. Ja. 1850. Ich meine, da hinter dem Pool findet ihr uns eh nie. Ha! Ja, schon. Ja, das war's schon wieder mit der Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und eben noch einmal zur Erinnerung, die anderen auch auf die Links findet ihr unter meinem Video. Geht da mal vorbeischauen. Gebt noch einen Daumen hoch. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal wieder dabei. Tschüss zusammen, euer Nulu. Tschüss. Tschö! Ciao, zusammen.